Hey zusammen und willkommen zurück zu einem neuen Part von unserem Let's Play Minecraft. Hier mit einem Kaffeekränzchen mit den Villager, die wieder mal Hey. Auf unserem Server sind gespawnt, und ich habe gerade den Vor allem Demo unterbrochen. Zwei. Der Demo ist dabei natürlich. Du Pisser. Salut zusammen. Und wir sind am letzten Mal, Mann, wir sind das letzte Mal am Wohnung ausweitern gewesen. Wir haben uns voll ausgeweitert. Du hast doch schon etwas anderes gesagt. Irgendwie Was? Einbessern oder so hast du doch auch noch gesagt. Letztes Mal. Egal. Und Ja, ich tu mal noch ein bisschen Cobblestone in den Ofen. Der geht. Habt ihr? Okay. Emeralds sind in meinem Texture Pack durchsichtig, niemand so fragt, warum. Ja, soll ich mal? Ah, Wollen wir. Ja, warte, ich grabe zuerst noch ein bisschen in unserem Haus weiter. Oh, wenn wir auch im Teamspeak noch schnell in einen Aufnahmechannel wechseln. Ja, kannst du noch machen. Ja. Moment. Channel erstellen. User entered your channel. Das ist ja. Moved out of your channel. User was moved out of your channel. Demo, bist du noch da? Easy, der Demo ist da etwas am Rumwerkeln. Das ist sehr halt ein bisschen voll. Gerade wo wir haben wollen, neuen Channel machen für die Aufnahme von Triano. Der ist aber gut. Kohle haben wir. Kohle, ich probiere jetzt die Kohle raus. User joined your channel. You were moved. So, okay. Sorry. Es ist jetzt Timing gewesen. Ja, das ist perfekt. Ja. Aber ja. Es tut mir leid. Oh! Demo. Jawohl! Fab, komm schnell. Was ist? Hey. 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 Hä? Hab ich noch nie gefunden. Das ist Emerald. Das ist Emerald. Ah, bei mir ist gerade ein Glitch gewesen. Ja. Bei mir ist der Block durch, was läuft das für Text? Ich habe ihn abgebaut. Nein! Der Block ist durchsichtig gewesen, dann. Aha. Tatsächlich. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! 8, 10. Aha. Ich tu mal hier ein bisschen das Haus verschönern. Musst nicht ein bisschen einbessern. Nee, ja, ich tu's ein bisschen besser. Der ist gut gewesen. Soll ich mal irgendwo einen See suchen oder so? Was? Ey. Ich suche mal einen Tintenfisch. Mach du das. Warte, wo da bin ich? Brauchen wir eigentlich Leder? Ich meine, haben wir schon. Kannst du schnell schauen? Was? Ja, normal, es hat eh keinen Tintenfisch, das können wir schon wieder Wir haben vergessen. drei Leder. Drei Leder. Der geht. Ja, das langt doch. Ja, es langt schon. Neues X machen. So, ich kenn dich nicht. Oh, es hat. Oh, So, la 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 la. Ich komme Ah, schon ist wieder da, zurück. Der ist Nacht geworden. Ja, ich komme schon wieder zurück, musst gar nicht kommen. Und willst Zeit schaffen. Wieder. Hahaha, war schon gut gewesen. Wann hast du heute Morgen müssen aufstehen? Um 6:30. Oh, weißt du, wann ich hab müssen aufstehen? Um 11:30. Soll er wieder die Liste schicken? Was? Ah, die. Du hast die Tür offen gelassen, jetzt sind unsere Dings abgehauen. Was? Ja, vielleicht wollen sie auch klettern, die haben ja auch ein Privatleben da. Hey, warte. Wir haben auch ein Privatleben. Warte, easy. Willst du ein Buch machen? Hey, Ich ja, weiß nicht, wie es keine geht. Cookies mehr, was soll das? Ah, die sind sicher auch nicht irgendwie. Warte schnell. Was ist das? Ah, das ist. Weißt du, ich geh schnell. Hier hast du deine Ink. Gib mir ein paar Sack. Cookies, bitte. Kotz. Merci. Ich mache mir kurz das Fischerrütli. Soll ich auch kommen? Warte, kannst du mir eine machen? Ah ja, Hast du genug? dann geht's ein bisschen schneller. Ja, wir brauchen viel Fischchen. Hey. Ah, ich bin zu blöd. So. Sieht schon ein bisschen sauberer aus, unser Haus. Guckst du? Ja, ich habe geguckt. Hier, Mann. Nimmst du dem das Rute? Ich habe den aus in diesem Texture Pack. Soll ich zwei Pumpkins... Aua, Mami! Tu mal zwei Pumpkins zu Seeds verarbeiten. Ah, einer hat gelangt, scheisse. Haben wir das Gold schon aus dem Ofen genommen? Ja, das ist vielleicht der andere Kiste, aber... Nein, das sollte nicht hängen. Ah, warte Ah, ich schnell. hasse. Wie viele Emeralds hast du noch? Ich tu meine mal da in die Kiste. Und wir gehen jetzt fischen, dann Ah, können wir... drei, warte schnell. Dann bleibt der Anger hier noch. Der braucht 9 Fische, dass er uns ein Emerald gibt. Und der Anger braucht eben so ein Buch. Kannst du eben noch schnell so eins machen? Ja, du musst schnell die Emeralds in die Kiste. Nein, das Buch machen, für das brauchen wir Ink Sacks. Ja, ich hab dir gegeben vorhin. Babu dumm dumm. Also Emeralds, ja, ich mach schnell. Haben wir überhaupt Sugarcane? Ja. Wie? Leather. I have some leather. Vater ein, oh, Vater ein, ja, oder Ja, Vater hat genug, es hat, glaub ich, bei beiden Kisten. Für was brauchen wir jetzt? Gar nichts. Also, Papier. Oh. So. Muss man es jetzt so? Ah nein, man muss zuerst das Buch machen und dann das Zeug dazu tun, gell? Ich glaube es, ja. Aber wie gehe ich die neuen Bücher? Im Fall bin ich so nicht mehr informiert Mit über Leder. Minecraft. Mit Leder. Ah, gell, 3 Leder. Irgendwie. Oh. Wie ist das mit den Ink 6? Mit den Federn am Anfang? Warte, ich schaue schnell auf dem Handy nachher. Handy? Handy. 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 Und was machst du eigentlich hauptsächlich am Arbeiten? WCs aufsetzen bis jetzt. Macht Spaß. Und halt, ja, eigentlich schon. Schon? Ja. Einfach, beste Nummer, das ist jetzt schon langweilig, aber, also ja, weisst, nachher, aber tue ich noch ein bisschen Drucker flicken und so ein bisschen Zeug halt, ein bisschen rumtelefonieren. Ey, Alter, das bisschen, es müssen keine, Scheisse. Es müssen keine Fische haben. Also, warte. Juppie! Ey, warte auf mich. Bin noch gar nicht weit. Wait for me. Mach es genauso, wie es da steht. What the fuck? Book, Exact Better. Fischi. Ah! So dumm. Weil mein Texture Pack nicht updated gesehen ist. Oh, schon 3 Fische. Oh, willst du mich verarschen? 4 Fische! Warte schnell, warte schnell. Ich muss das Texture Pack ändern. Ja, aber doch. Ich hier am Aufnehmen. Hoppla. Ja, drüber kein Quill. Oh! Fünf Fische, Mann! Ah, siehst du, jetzt kommt der Fische, Devon. Jetzt kommt der Devon noch gleich ins Teamspeak, zum Glück haben wir gewechselt. Eins. Ja komm, lass sein. Das wäre eigentlich. Ja. Unsere Fans! Unsere Fans! Kennen sie ja. Ja, unsere richtigen Fans. Fans! Hey, ich hab mir schon überlegt, ob wir ein T-Shirt drucken. Ja. Dudeplay 07. Abonnieren. Favorisieren, kommentieren. Mann, jetzt das kennen wir ja. Boah, ich schwöre. Ja, heute so. Ich hab gar nicht Cinnamon Challenge wollen machen, aber nur mal so etwa einen halben Teelöffel Zimt jetzt durchgenommen. Ja, das langt längst, das Aber ist so eigentlich schon. ausgerechnet. Deine ist wohl schon raus. Mit dem Sack. Ja, ich weiß, ich bin dabei gewesen, denke. Und du hast nicht müssen. Ja, das denke ich kennt. Nice. Danke. Aha. Hab ich nicht aufgenommen? Oh shit. Siehst du mich? Mein Oh. Hammerfischensteg, hä? Mhm. Hure Geld, Mann. Und wir müssen dem auch noch einen richtigen bauen. Ja, das bin ich im Singleplayer im Moment gerade dran, das ist noch cool. Ich hatte sechs Fische. Ich habe drei. Hm, das geht nicht! Was für ein Zufall! Gib her. Gib Ah, Fisch. warte, Gib Fisch, Mann! warte. Habe ich Angst dabei. Sie sind gerade Merci. schwimmen, ich habe sie wieder frei. Da! Sogar. Warte, ja, der sonst Stöck und Dings, aber kein Holz. Egal. Jo. Und es passiert so interessant im Moment. Warte, sag mal Schweiz. Ah, der Mörgeli hat den Job verloren. Up, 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 up. Ich habe mich auch gefreut, als ich das gelesen habe. Oh. Oh, So gemein, aber auch. Gell, ein bisschen fies. Nein, aber Oh. wenn ich so, keine Ahnung, wenn ich jetzt auf das komme, aber wenn ich so, sagen wir mal, was mache ich da? Wenn ich so auf der Straße bin und dann die Leute sehe, aber denke ich so hure fies, dann weiss ich nur nicht, ob ich einen schwarzen Humor habe oder einfach eine schlechte Person bin. Oh shit, ich muss die Fische vielleicht noch bräteln, dann geht's besser. Oh. Und? Ich mal einen schönen Fischsteg ist gut. Hast du jetzt mit dem anderen schon geteilt? Nein. Aber du hast Bücher dabei. Ja. Easy. Ich komm so schnell holen. Oh, it's getting night. Time. Easy, easy. So. Au. Was hat das jetzt so? Minecraft. Devin Chase 97 spielt jetzt. Ah nein, scheiße, er ist Killer G Chase 97. Ich gib ihm's Book and Quill. Ja, Mann. Ja, merci, gell. Der Liebe. Weißt du, ja, wo ist das Problem? Du bist ein Liebe, aber merci. Ich weiss. Das sagt mir meine Mami auch immer. Wenn ich sage, als mir die grossen Schuhe haben geschlagen, sagt sie immer, ich sei aber ein Liebe. Die sind nur blöd und Ja, und das stimmt nämlich auch. Mhm. Ja. Ich werde nämlich immer geschlagen. Gell, Tommy? Mhm. Er ist so ein richtiges Opfer. Nein, wo... Oh, wo ist Ah, gut. Tomo, kennst du Elotrix? Nein. Hey, Sekretär von mir. Wo sind die gut Fische? Das Scheiße. ging so geile Geschichten. So da. Aha, das ist der. Ah, dann frage ich mich auch, ob ich ein langweiliges Leben habe. Ah. Ah, drum, du hast... Ah? Zack. Was? Ja, wohl, ah. Emerald. Was hast du jetzt gelabert? Also, warte schnell. Written Book ist nicht Book and Quill. Warte schnell. Ah, dann musst du noch, Sein! Hättest du jetzt müssen hören mit diesem Teamspeak. Das hat geil. Seinen Close. Ich hab's unterschrieben. Hast du unterschrieben? Äh. Du musst ja hure fame sein. Hey, warte schnell. Aha, das geht. Hey, komm, wir müssen dann noch mehr fischen. Wow, Emerald gegen 3 Brot, nicht schlecht, hä? Aha. Wenn wir den Hunger haben, können wir unsere Emeralds brauchen. Ja, für was willst du 12 Emeralds Bücher. brauchen? 12 Bücher für eine Emerald. Ich denke, etwas vom Besten, was du Emeralds kannst brauchen, ist zum Enchanten. Wenn sie dort die guten Angebote haben. Schon, geben sie dann enchantete Schwerter so. Ja, Ja komm, das, wir tun echt noch ein bisschen weiter fischen, weil immer 9 Fische geben immer noch Emerald. Und immer ein... Warte schnell, ich mache noch ein anderes Written Book. Noch 2. Lol. Kann ein Kaktus im Wasser sein? Seit wann ist das so? Seit wann kann ein Kaktus im Wasser sein? Ja. Stein. Easy, jetzt haben wir da so einen halbwegs Stein. anständigen Steg. Okay, tun wir noch ein bisschen fischen. Jo. Du mal Sein. schön hier. Seinen Close. Sein oder nicht sein? Das ist hier die Frage. So, machen wir da. Ah, vielleicht ist er Engländer gewesen und hat gesagt Schild oder Schild. Nein, Schild oder nicht Schild. Schild oder nicht Schild. Es ist Nacht, Fabian, komm her, es ist gefährlich draussen. Ja, das stimmt im Fall. Meine Mama sagt es ging, es ist gefährlich. Es ist so. Es Du. ist gar nicht blöd, du. Du! Du! Easy. Habe ich da nicht Stones? Stones Labs gehabt? Aha. Hast du die- Die gibt's erst im Snapshot, gell? Cobblestone Fence. Es wird so awesome. Ja, Stones Labs gesagt, aber ja. Mhm.